Der gehorsamste Diener, Johann Josef Fuchs, meldet sich zurück an die Städte seiner Jugend im schönen Graz. Kaiser Karl, Gott hab ihn selig, verlangte Anno 1723 den maximalen Prunk. Kaiser Karl, Gott hab ihn selig. Ich habe geliefert, doch an meinem Herzen lagen die jungen Heldinnen und Helden. Valeria und Mozio, Orazio und Clelia, die Verteidiger der römischen Republik gegen den Feind Tarquinius. Musik Musik Kostanza e Fordelza. Beständigkeit und Stärke Roms haben gesiegt. Alle feiern den Frieden. Musik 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 Musik